Zu wissen, dass man effektiv keine Macht hat. Denn wir haben sie ja nicht gehabt. Nicht? Es hat geheißen, Frauen brauchen nichts zu verdienen, sollen zurücktreten, sollen ihren Arbeitsplatz und den Gehalt den Männern lassen. Ich konnte darum meinen Beruf als Lehrerin nie ausüben und musste darum putzen und waschen. Dann. Ich habe natürlich eine irrsinnige Wut bekommen. Und die Wut ist eben nicht abgeklungen oder ich habe gedacht, ja nein, im Gegenteil, die ist immer stärker geworden. Ihr steht für etwas Recht sein und ihr müsst euch fürs Recht wehren. Wehret euch. Wir wollten schockieren, wir wollten ein bisschen auf den Putz hauen. Um sich für das Frauenstimmrecht einzusetzen, hat es vor allem Mut gebraucht. Fêter l'égalité est une chose, la réaliser dans la vie de tous les jours en est une autre. Nous jouions au médecin et nous n'avions jamais parlé de la médecin. Wenn ich jetzt mir das genauer überlege, scheint mir, dass wir eigentlich weiter hinten sind als damals, wo wir gestartet haben. On voit que ça ne suffit pas.